sein. Alles andere lernst du mit der Zeit. Stehst am Anfang deiner Reise, du weißt nicht, was vor dir liegt, aber du willst dich beweisen, auch wenn es Fragen gibt. So ein Mann setzt alles ein, so ein Mann ist wie ein Held, so ein Mann kann alles sein, so ein Mann ist dann ein Kind der Welt. Manchmal fehlen dir die Freunde, niemand nimmt dich bei der Hand. Mit Verständnis und viel Liebe wird ausgebaut ein starker Mann.